Das Meer ist auffällig ruhig in dieser Nacht. Fast zu ruhig. Nur das leise Schlagen von Wasser gegen Gummi ist zu hören. Nacheinander werden Schlauchboote zu Wasser gelassen. Eines nach dem anderen. Insgesamt 19. Leise setzen sie sich in Bewegung, die Motoren gedrosselt, der Kurs klar. Ihr Ziel? Die Küste von Beirut. Auf einem der Boote sitzt ein Mann und blickt hinab auf die Wasseroberfläche. In der spiegelnden Dunkelheit erkennt er jedoch nicht die gewohnte Reflexion, sondern ein geschminktes Gesicht mit Lippenstift und Perücke. Er hebt den Kopf, dreht sich zu dem Mann neben ihm, flüstert eine einzige Frage. Sitzt alles richtig? Der andere nickt. Kein Lächeln, kein weiterer Kommentar. Diese Verkleidung ist kein alberner Spaß. Sie ist Teil eines akribisch vorbereiteten Plans. In wenigen Minuten werden diese Männer an Land gehen. Nicht als Soldaten, nicht als Agenten, sondern als unauffällige Liebespärchen, die von niemandem aufgehalten werden sollen. Was hier beginnt, ist keine einzelne Mission. Es ist der Auftakt einer Serie gezielter Tötungen. Der größten gezielten Tötungsaktion des 20. Jahrhunderts. Wer verstehen will, warum diese Männer heute Nacht den Schlauchbooten vor Beirut treiben, muss einen Schritt zurückgehen. Zurück zum Münchner Olympia-Attentat von 1972 und zu der Entscheidung Israels, Terror nicht mehr nur abzuwehren, sondern ihm zuvorzukommen. Die Hintergründe dazu habe ich in meinem vorherigen Video über das geheime Killerkommando des Mossads bereits ausführlich dargelegt. Schaut euch das Video gerne zuerst an, falls ihr es noch nicht gesehen habt. Für diese Geschichte reicht ein kurzer Rahmen. Nach München war klar, dass sich Israel nicht länger darauf verlassen konnte, dass andere Staaten seine Bürger schützen würden. Der Mossad erhielt grünes Licht für gezielte Tötung auch in Europa. Doch genau dort lag das Problem. Die hochrangigen Drahtzieher hielten sich nämlich nicht in Europa, sondern in Syrien, dem Libanon oder Osteuropa auf. Gezielte Tötungen in diesen Ländern waren jedoch extrem riskant. Ein Schuss bedeutete sofortige Alarmierung der Sicherheitskräfte. Grenzen wurden in kürzester Zeit geschlossen, Straßen abgeriegelt. Ein gefasster israelischer Agent musste mit brutaler Folter und seinem Tod rechnen. Operationen aus der Distanz, etwa durch Sprengstoff, waren zwar sicherer, aber unkontrollierbar. Zu oft trafen sie die Falschen. Nach München verlagerte sich der Fokus deshalb zunächst nach Europa. Dort waren Zielpersonen leichter erreichbar, die Tarnung einfacher, das Risiko kalkulierbarer. Es folgten Tötungen in Rom, Paris und anderen Städten. Doch dann ergab sich plötzlich etwas, das es zuvor noch nicht gegeben hatte. Eine einmalige Gelegenheit, mehrere hochrangige Führungsfiguren der PLO direkt im Libanon zu treffen. Am Abend des 9. Oktober 1972 ging im Stützpunkt des israelischen Militärgeheimdienstes Amman eine verschlüsselte Nachricht ein. Nur ein Satz. Model bittet dringend um Treffen. Model war kein Tarnname irgendeiner Quelle. Er war einer der wertvollsten Agenten, die Israel jemals im Libanon hatte. Clovis Francis, ein wohlhabender, bestens vernetzter Christ aus dem Süden des Landes, hatte Israel über Jahrzehnte hinweg mit Informationen versorgt. Schon lange bevor es moderne Technik gab, hatte er Nachrichten übermittelt. Später lieferte er Zehntausende Fotos von Straßen, Gebäuden, Lagerhallen. Er verlangte nie Geld. Er sagte, er handle aus Überzeugung. Aus Angst vor dem wachsenden Einfluss der palästinensischen Organisationen in seinem Land. 3 Tage nach seiner Nachricht landete mitten in der Nacht ein Schlauchboot an einem abgelegenen Strand nahe der libanesischen Stadt Tyros. Model stieg ein und ein israelisches Schnellboot brachte ihn nach Haifa. Was er dort erzählte, veränderte alles. Er übergab den Geheimdienst die genauen Beiruter Adressen von 4 führenden PLO-Funktionären. Männern, die tief in Planung, Organisation und Durchführung terroristischer Gewalt gegen Israel eingebunden waren. 3 von ihnen lebten dicht beieinander, in 2 Hochhäusern an der Verdun Street. Ein dicht besiedeltes Viertel mitten in Beirut. Es handelt sich um Mohammed Yusuf al-Najjar, den Chef des Nachrichtendienstes der PLO und einer der engsten Vertrauten Yasser Arafats, mitverantwortlich für Planung und Genehmigung internationaler Operationen.
Zudem umkam al-Adwan, zuständig für geheime Fatah-Operationen in Israel, dem Westjordanland und dem Gazastreifen. Der Mann hinter den Anschlägen, Infiltration und Waffenlieferung. Und umkam al-Nasser, den offiziellen Sprecher der PLO, Intellektueller, Dichter, Propagandist und politisches Gesicht der Organisation nach außen. 3 unterschiedliche Rollen, 3 Schlüsselfiguren und aus israelischer Sicht 3 legitime Ziele. Die Information ging direkt an die Caesarea-Einheit des Mossad, jene Abteilung, die für verdeckte Operationen zuständig war. Doch so wertvoll die Hinweise waren, sie reichten noch nicht aus. Beirut war kein Ort für Fehler. Sprengstoffe etwa kamen nicht in Frage, aufgrund der vielen Zivilisten. Schüsse bedeuteten wiederum sofortige Verfolgung. Die mit Tarnidentitäten im Libanon lebenden Caesarea-Agenten waren zwar exzellente Beobachter, aber keine Sturmtruppe. Die Kämpfer der Spezialeinheit Kidon hingegen waren für gezielte Tötung ausgebildet, hatten aber keine geeigneten Tarnidentitäten für längere Einsätze im Libanon. Und selbst wenn man all das gelöst hätte, nach einem gleichzeitigen Angriff auf mehrere Wohnungen aus Beirut zu entkommen, war nahezu unmöglich. Michael Harari und Afram Romi Porat, 2 der erfahrensten Köpfe der Caesarea, kamen schließlich zu einer heiklen Schlussfolgerung. Der Mossad konnte diese Mission nicht alleine durchführen. Zum ersten Mal musste das Militär eingebunden werden. Eine solche Zusammenarbeit hat es in dieser Form noch nie gegeben. Und sie barg ein politisches Risiko. Wenn Soldaten beteiligt waren, ließ sich Israels Verantwortung kaum noch leugnen. Der damalige Generalstabschef David Elazar wandte sich deshalb an Ehud Barak, den Kommandeur der Eliteeinheit Sajeret Matkal, die für Terrorismusbekämpfung und nachrichtendienstliche Aufklärung zuständig ist. Baraks Vorschlag war radikal und bestechend einfach. Eine kleine, hochmobile Einheit. Kein massiver Einmarsch, maximal 15 Mann. Sobald sicher sei, dass die Zielpersonen zu Hause seien, würde man in die Stadt eindringen, die Wohnung stürmen, die Männer töten und wieder verschwinden. Alles innerhalb weniger Minuten. Der Überraschungseffekt sei entscheidend. Elazar gab grünes Licht. Der Plan erhielt einen Namen: Frühling der Jugend. Ein Marinekommando sollte die Truppe per Schlauchboot an Land bringen. Caesarea-Agenten vor Ort würden Fahrzeuge bereitstellen. Weitere Eliteeinheiten sollten zeitgleich zusätzliche Ziele angreifen. Denn eines war klar: Eine solche Operation würde sich nicht wiederholen lassen. Also wollte man möglichst viele Ziele auf einmal treffen. Die Planung war komplex. So komplex, dass Elazar persönlich Trainings leitete. Eine Frage stellte sich dabei besonders drängend: Wie bewegt sich eine Gruppe bewaffneter Männer nachts unauffällig durch Beirut? Die Lösung war ebenso simpel wie riskant. Ein Teil der Soldaten sollte sich als Frauen verkleiden. Perücken, Kleider, Handtaschen. Modifiziert, um Waffen und Sprengmittel zu verbergen. Nicht alle waren von der geplanten Tötungsaktion begeistert. 2 Offiziere der Sajeret Matkal stellten die Mission offen in Frage. Sie seien Aufklärer, keine Henker. Barak ließ sie zu Elazar bringen. Der Generalstabschef erinnerte sie an München, an jüdisches Blut, das in Israel und im Ausland vergossen wurde. Er erinnerte sie an ihre Pflicht, darauf zu reagieren, mit Kraft und Anmut. Die beiden blieben. Währenddessen setzte die Caesarea ihre Arbeit fort. Die aus Kanada stammende Agentin Yael bezog unter einer falschen Identität eine Wohnung direkt gegenüber den Zielgebäuden. Als angebliche Filmemacherin beobachtete sie wochenlang jede Bewegung, jeden Rhythmus, jede Abweichung vom regulären Tagesablauf. Sie kundschaftete zudem den perfekten Strand zur Landung der Einsatztruppe aus. Am Nachmittag des 9. April 1973 kam schließlich das Signal. Der Funkspruch war kurz und eindeutig: Die Vögel sind in ihren Nestern. In diesem Moment setzte sich die Operation Frühling der Jugend in Bewegung. Nach dem Funkspruch setzt sich alles gleichzeitig in Bewegung. Von den Seitendecks der 8 israelischen Raketenschnellboote werden Schlauchboote zu Wasser gelassen. Nicht eines oder 2, sondern 19. Jedes einzelne voll besetzt. Elitekämpfer der Sajeret Matkal, Marinesoldaten der Chayetet 13, Aufklärungseinheiten der Fallschirmjäger. Über 3000 weitere Personen sind an dem hochkomplexen Einsatz beteiligt. Die Boote gleiten lautlos auf die Lichter Beirut zu. Als sie den Strand erreichen, tragen Marinesoldaten die Männer des Überfallkommandos an Land. Die Tarnung darf nicht beschädigt oder nass werden.
Besonders vorsichtig gehen sie mit jenen um, deren Verkleidung am auffälligsten ist. Perücken, Make-up, Damenkleidung. Auf dem Parkplatz des Sands Hotels warten bereits die Fahrzeuge mit den Agenten der Caesarea. Ehud Barak, der selbst als Frau verkleidet ist, nimmt auf einem Beifahrersitz Platz. »Fahren Sie los«, sagt er. Doch der Wagen bewegt sich nicht. Der Fahrer zittert. Schweiß steht ihm auf der Stirn. Er bekennt, noch nie in der Nähe einer Schießerei gewesen zu sein. Er habe eben 2 bewaffnete Gendarmen gesehen, die die Straße patrouillieren. Barak und ein weiterer Soldat mit dem Namen Muki Betzer beruhigen ihn. Sie sagen, es werde keine Schießerei geben. Der Fahrer beruhigt sich. Die erwähnten Gendarmen meldet Barak nicht weiter. Er fürchtet, dass der Einsatz sonst abgebrochen wird. Die Autos setzen sich in Bewegung. 2 Straßen vor dem Ziel steigen die Männer aus. Sie gehen zu Fuß weiter, immer paarweise. Ein Mann, eine Frau. Es ist spät, kurz vor 23 Uhr. Doch Beirut schläft noch nicht. 2 bewaffnete Polizisten stehen rauchend am Straßenrand. Sie sehen die Paare vorbeigehen und schenken ihnen keine Beachtung. Barak geht Arm in Arm mit Betzer. Sie wirken wie Liebende auf einem Abendspaziergang. An den Eingängen der beiden Hochhäuser trennen sich die Gruppen. 3 Männer pro Zielperson. Eine weitere Gruppe sichert unter Baraks Kommando die Straße. Die Wachposten der PLO, die sie in den Eingängen der Gebäude erwartet hatten, schlafen. In ihren Autos. Die Israelis steigen daher ungehindert die Treppen hinauf. Sie zählen leise die Stufen, um sich nicht zu irren. Vor den Wohnungstüren werden kleine Sprengladungen angebracht. Anschließend versendet ein Soldat jeder Einheit 3 Klickgeräusche über ein Funkgerät. Nachdem alle 3 Einsatzteams die Klicks übermittelt haben, antwortet Barak mit 5 Klicks. Das Signal zum Zugriff. Gleichzeitig gibt er den Befehl, dass auch die anderen Angriffe im Libanon beginnen können. Dann explodieren die Ladungen. Eine Nachbarin, geweckt vom Lärm im Treppenhaus, schaut durch ihren Türspion. Sie stirbt, als auch ihre Tür von der Explosion aus den Angeln gerissen wird. Mohammed Yusuf al-Natscher versucht zu fliehen, sich einzuschließen. Doch die Tür wird von mehreren Schüssen des Einsatzkommandos durchsiebt. Er und seine Frau sterben im Kugelhagel. Kamal Nassar feuert aus der Deckung unter seinem Bett. Er trifft einen der Israelis am Bein. Das Bett wird umgestoßen und 2 lange Feuerstöße beenden sein Leben. Kamal Adwan wiederum tritt mit einer AK-47 aus seiner Wohnung. Der Anblick eines Mannes und einer Frau bringt ihn für den Bruchteil einer Sekunde aus dem Konzept. Diese Sekunde reicht. Die Soldaten feuern mit Uzi-Maschinenpistolen auf ihn, bis er zusammenbricht. Alle 3 hochrangigen PLO-Funktionäre sterben innerhalb weniger Sekunden. Zur gleichen Zeit erwacht ein PLO-Wachmann auf der Straße. Er steigt aus seinem Wagen, die Pistole in der Hand. Barak und Amiram Levin erschießen ihn mit schallgedämpften Waffen. Eine Kugel trifft jedoch das Auto. Die Hupe heult auf. Lichter in den umliegenden Wohnungen gehen an. Einige Augenblicke später wird die Polizei alarmiert. Noch während Dokumente eingesammelt werden, rücken Polizeifahrzeuge aus der nahegelegenen Wache an. Der Rückzug beginnt. Die Israelis stürmen die Treppe hinunter. Fast bleibt bei diesem hastigen Rückzug einer der Soldaten zurück. Jonathan Netanyahu, der ältere Bruder von Benjamin Netanyahu. Die anderen bemerken jedoch rechtzeitig, dass er fehlt und sammeln ihn ein. Zurück auf der Straße wird aus der Operation ein Feuergefecht. Levin steht mitten auf der Straße, die blonde Perücke noch auf dem Kopf, und gibt Feuerstöße ab. Barak schießt aus der Deckung. Betzer wirft eine Handgranate auf einen heranrasenden Jeep, in dem 4 libanesische Soldaten sitzen. 3 der libanesischen Soldaten sterben. Die Straße versinkt im Chaos. Unter Beschuss erreichen die Männer ihre Fahrzeuge. Sie werfen scharfe Stahldreibeine auf die Straße, die die Reifen der Verfolger durchlöchern. Die Autos rasen in Richtung Strand. Während der Fahrt funkt Barak die Marine zur Abholung an. Er wirkt trotz allem entspannt und öffnet für einen Moment das Fenster. Unter der Perücke spürt er die kühle Nachtluft. Ein Mann läuft auf das Auto zu und ruft, sie sollen langsamer fahren. »Erschieß ihn, Muki«, sagt Barak. »Das ist ein Tankwart, kein Bulle«, antwortet Betzer. Und schießt nicht. Nicht alle Kommandos haben so viel Glück. Die Einheit der Fallschirmjäger greift ein Gebäude der PFLP an, der sogenannten Volksfront zur Befreiung Palästinas. Sie töten die ersten Wachen, übersehen jedoch einen weiteren Posten. Es kommt zu heftigem Widerstand. 3 Israelis werden schwer verletzt. Einer von ihnen, Yigal Pressler, wird von 14 Kugeln getroffen. Ein Soldat versucht, ihn zu retten. Doch ein PFLP-Mann, der scheinbar denkt, dass Pressler ein Palästinenser sei, greift dem Soldaten in die Arme, um ihn zu retten. Es kommt zu einer Rangelei.
bis Pressler es schafft, einen Schuss abzugeben. Der PFLP-Mann flieht, der israelische Soldat folgt ihm. Quälende Minuten verstreichen, ohne dass der Soldat zurückkommt. Pressler glaubt, schwer verletzt zurückgelassen worden zu sein. Er denkt daran, sich selbst zu töten, um nicht in Gefangenschaft zu geraten. Doch er wird gerettet. Trotz der Verletzten befiehlt der Kommandant, Amnon Lipkin-Shachak, die Mission zu Ende zu bringen. Der Sprengstoff wird an dem Zielgebäude angebracht. Als Lipkin-Shachak mit den unverwundeten Soldaten zu den Autos zurückkehrt, bemerkt er, dass eines der 3 Wagen fehlt. Der Wagen, in dem sie die 2 verletzten Soldaten gesetzt hatten. Er sucht die Umgebung ab, ohne Erfolg. Schließlich entscheidet er, dass sie sich in die 2 verbliebenen Autos quetschen und den Rückzug antreten. Als die Einheit abfährt, sehen sie ihr Zielgebäude hinter sich zusammenstürzen. Etwa 35 Palästinenser werden unter den Trümmern begraben. Am Strand angekommen sieht Lipkin-Shachak, dass das verschwundene Fahrzeug bereits dort ist. Einer der verwundeten Soldaten auf der Rückbank ist bereits tot. Er erlag seinen Verletzungen. Als Lipkin-Shachak den Caesarea-Agenten fragt, warum er nicht auf sie und ihren Arzt gewartet habe, der die beiden Verwundeten hätte behandeln können, scheint der Fahrer verwirrt. Er habe gedacht, dass sie dort nicht lebend herauskommen würden und daher entschieden, sich davon zu machen. Letztlich steigt das gesamte Team in die Schlauchboote und fährt zurück zu den Raketenschnellbooten. Dort stirbt schließlich auch der 2. verwundete Soldat. Unter den Soldaten bricht daraufhin Wut über den Caesarea-Agenten aus. Vorwürfe werden gemacht, Faustschläge ausgeteilt. Erst andere Soldaten beenden die Auseinandersetzung. Bei Tagesanbruch kehren die Schnellboote nach Israel zurück. Alle überlebenden Mitglieder des Überraschungskommandos sind an Bord. Nur eine bleibt zurück, Jael. Um ihre Tarnung aufrechtzuerhalten, bleibt sie noch eine Woche in Beirut. Dann verlässt sie den Libanon mit einem Flugzeug. Als sie wenige Stunden später in Heathrow landet, fällt die Anspannung von ihr ab. Die Operation Frühling der Jugend ist vorbei. In Israel wird die Operation Frühling der Jugend schon wenige Stunden nach der Rückkehr als überwältigender Erfolg bewertet. 3 führende Funktionäre der PLO sind tot. Und mit ihnen mehr als 50 weitere Menschen. Die meisten von ihnen gehören zur PLO. Doch unter den Toten sind auch Zivilisten, libanesische Polizisten und 2 israelische Soldaten, die die Nacht nicht überleben. Auch strategisch ist der Schlag spürbar. Mehrere Gebäude und Einrichtungen werden zerstört, darunter Waffenlager, Werkstätten und Stützpunkte, die als Infrastruktur der Organisation gelten. Und in Kamal Adwans Wohnung steht das Kommando auf etwas, das weit über den symbolischen Erfolg hinausgeht. Dokumente. Viele Dokumente. Später werden sie ausgewertet und liefern dem israelischen Inlandsgeheimdienst Hinweise auf bestehende Netzwerke in den von Israel besetzten Gebieten. Festnahmen folgen, Zellen fliegen auf. Dass während der Operation 2 der Caesarea-Fahrer panisch reagieren, dass Verletzte nicht rechtzeitig versorgt werden konnten, dass Fehler beinahe eine Katastrophe auslösen, darüber spricht in Israel kaum jemand. Der Erfolg überstrahlt alles. Im Libanon hingegen wirkt die Nacht wie ein Schock. Ein bewaffneter Zugriff mitten in Beirut, in einem dicht besiedelten Gebiet. Und das Gefühl, dass der Staat machtlos ist. Die Regierung tritt zurück. In der arabischen Welt wächst die Wut, aber auch etwas anderes. Ein Mythos. Der Mythos, dass der Mossad überall sein könne, jederzeit. Und dass niemand wirklich sicher ist. Und genau dieser Mythos wird ein Jahr später im norwegischen Lillehammer auf eine Weise kollabieren, die Israel teuer zu stehen kommt. Wenn ihr sehen wollt, wie aus dem Bild der Unantastbarkeit der größte Mossad-Skandal wurde, dann schaut euch unbedingt mein Video zur Lillehammer-Affäre an. Ich blende es euch hier ein. Damit sind wir am Ende der heutigen Geschichte angekommen. Was denkt ihr über die Operation Frühling der Jugend? War sie aus israelischer Sicht eine notwendige Antwort oder ein gefährlicher Präzedenzfall, der die Gewalt nur weiter eskaliert hat? Und wie bewertet ihr den Moment, in dem aus einer verdeckten Aktion mitten in Beirut ein offenes Feuergefecht wird, mit Toten, die nie Teil des Ziels waren? Schreibt mir eure Gedanken dazu gerne in die Kommentare. Wenn euch dieses Video generell gefallen hat und ihr auch in Zukunft weitere True Crime Stories aus der politischen Zeitgeschichte hören wollt, lasst gerne ein Like da und abonniert den Kanal. Dann verpasst ihr auch keine weiteren Videos. Danke, dass ihr bis zum Ende dabei geblieben seid und bis zum nächsten Mal.